Wolf-System optimale Baulösungen im landwirtschaftlichen Bereich. Sie planen gerade ein Bauprojekt? Dann informieren Sie sich jetzt. Lassen Sie sich von Ihrem Wolf-Fachberater über verschiedene Möglichkeiten im Hallenbau oder Betonbehälterbau beraten. Nähere Infos auf www.wolfsystem.com.
Schatten an die Wand, oben Kronlicht, groß wie an die Land, schwarzen Welt, eisblau Swimmingpool, ich höre deiner Stimme zu. Und es ist alles okay, alles gut, Augen zu, Flugmodus an. Dann werde ich mal gleich kommen, ich bin bei dir, komm, lass es sein. Vergessen uns Halbzeit, Die Agrarnews. Am Mikrofon Olli Sachse, Österreich, Standesvertretung, Superwahljahr bei den Kammern. 2021 stehen in 5 Bundesländern LK-Wahlen auf dem Programm. Etwa 2/3 aller österreichischen Bäuerinnen und Bauern werden dabei zu den Wahlurnen gerufen, berichtet jetzt Top Agrar Österreich. Schweden, Winterweizenanbau auf Rekordniveau. Stockholm, die schwedischen Ackerbauern haben die günstigsten Herbstaussaatbedingungen für eine deutliche Ausweitung des Wintergetreideanbaus genutzt. Nach Angaben des Nationalen Statistikamtes wurde Halmgetreide auf insgesamt 340.000 Hektar ausgesät, was einem Anstieg von 8% zum Vorjahr und 16% zum langjährigen Mittel entspricht. ASP-Vorsorge und Wiederbewaldung. Jagdstrecke in Nordrhein-Westfalen erreicht Höchstwerte. Nachtzielgeräte bald erlaubt. Eine intensive Jagd steht bei der Politik zur ASP-Vorsorge und zum Schutz des Waldes derzeit hoch im Kurs. Nordrhein-Westfalen will nun zügig Nachtzielgeräte zur Schwarzwildbejagung erlauben, berichtet Top Agrar Online. Dänemark, Rekordinvestition von Danish Crown angekündigt. Randers, der führende dänische Schlachtkonzern Danish Crown, investiert in sämtliche seiner Geschäftsbereiche und nimmt dafür viel Geld in die Hand. Das Unternehmen kündigte jetzt an, im kommenden Jahr umgerechnet 269 Millionen Euro in die eigene Infrastruktur investieren zu wollen. Das hierfür vorgesehene Budget fällt damit um 25% höher aus als noch 2020 und soll unter anderem in die Automatisierung der Fleischverpackung und Palettierung am Standort Horsens fließen. Geplant ist auch eine größere Investition in Deutschland, wo DC die Produktion von Schinken-Toppings für die Pizzaindustrie in Dinklage deutlich ausweiten will. Gersteverwertung, geschickte Kombination von Biogas und Bioethanolproduktion. Das Ingenieurbüro Krieg und Fischer hat für eine Biogasanlage in Argentinien den Industriepreis des Weltbiogasverbandes gewonnen. Bei dieser wird Wasser aus dem Gärrest zurückgewonnen, berichtet jetzt Top Agrar Online. Gemeinsame Agrarpolitik, bäuerliche Familienbetriebe beim Green Deal stärken. Stuttgart, Baden-Württembergs Landwirtschaftsminister Peter Hauck hat sich für den von der Europäischen Kommission angepeilten Green Deal ausgesprochen, wobei aber die Leistung der Landwirtschaft gerecht vergütet